Здорово, пацаны, herzlich willkommen bei Rap Mir. Heute gibt es eine neue Reaktionsfolge zu Hi von Sido featuring Samra und Kool Savas. Ich konnte es gar nicht glauben, als ich die Nachricht heute Morgen bekommen habe. Es kamen viele coole Sachen raus und als ich dann gesehen habe, dass Sido einen Track gedroppt hat, war die Sache für mich glasklar. Ich bin Sido-Fan seit ganz, ganz lange. Also mein erster Track, auch erst relativ spät gehört, aber war mein Block und danach immer wieder mitverfolgt, was passiert ist. Mama ist stolz, kann ich bis heute mitrappen. Und deshalb freue ich mich umso mehr, dass diese zwei Rap-Legenden wie Sido und Kool Savas ein Feature mit Samra machen. Zu Samra hatte ich ja schon mal was gesagt gehabt. Samra habe ich das erste Mal gehört, da war er noch mit Seifu, Brutus Brutalus, vielleicht kennt ihr den noch, der hat es auch mal auf die Platte von Bushido geschafft. Tiger, Abude und die ganzen Jungs von Lichterfelde Süd. Krass, und jetzt rappt er einfach mit Legenden zusammen. Also bin mega gespannt, was da jetzt auf uns zukommt. Okay, er hat mich. Er hat mich, Alter. Nein! Freunde, das ist. Oh, krass. Das erinnert mich so ein bisschen an. Ich weiß nicht, wer von euch früher so zum Frühstück oder zum Aufstehen oder am Wochenende vielleicht. Auf jeden Fall immer zum Aufstehen Viva oder MTV gehört hat, geguckt hat. Und das ist für mich so richtig. Das ist für mich so Retro-Sound. So Viva, ich muss irgendwo hin oder ich muss aufstehen, Sound. Und das, Alter, das ist ja, das holt mich jetzt schon ab und da hat noch niemand irgendwas gerappt. Nein. Oh Gott, alleine diese Melodie könnte ich mir vorstellen, dass man sich das als Weckerklingelton einstellt. Oder? Okay. Oh Mann, okay. Vor allem, dass sie die Hook so gemacht haben, dass sich das echt wie High anhört. Alter. Okay. Desio, dieser Beat macht mich high. Ich bin wie jeder andere. Musik macht mich high. Jeder neue Sieg macht mich high. Nein, nicht nur dieses Weed macht mich high. Ich bin Obelix. Oh Mann, seine Maske. Irgendwie fehlt mir diese Maskenzeit so ein bisschen. Frühstück auf Hawaii macht mich high. Nicht allein, nein, die Brüder mit dabei macht mich high. Wie ich schreibe und reim macht mich high. Nein, tut mir leid, ich mein, wie ich reim macht mich geil. Ohne Scheiß, ihm scheint immer noch die Sonne aus dem Arsch, Freunde. Habt ihr gerade dieses Lachen gehört? Und ich bin mir hundertprozentig sicher, das war ein ehrliches Lachen, okay? Alter, das hat gerade Spaß gemacht. Das hat wirklich Spaß gemacht, gerade diese Lache von ihm am Ende zu hören. Boah. Okay. Jeder neue Tag macht mich high. In der Sonne braten 35 Grad macht mich high. Das Essen dabei duckt macht mich high. Diese Berliner Luft macht mich high. Dieses Leben macht mich. Oh. Nice. Und sie nehmen als Hook das letzte Wort von seiner letzten Bar. Boah, geil. Ich hoffe, das bleibt für ewig. Dieses Leben macht mich. Keine Sorge, keine Träne, dieses Leben macht mich. Was noch kommt und das Erlebte, dieses Leben macht mich. Bruder, ich bin high wie mein Block, spuck vom 13. Stock. Ich freue mich so für den Jungen, dass das geschafft hat, Mann. Ohne Scheiß, hatte ich schon mal gesagt gehabt in den letzten Videos, dass ich mich für seinen Erfolg freue, als wäre das meiner. Ich weiß gar nicht warum. Mega. Die Bilder sind gespeichert wie die Reime in meinem Kopf. Katalea wie der Stoff, den ich klein mach und zieh. Werde high und ich flieg in die scheiß Galaxie. Versauf den ganzen Verlagsstil. Mach kein Auge auf mein Fahrstil. High wie 300 km/h im Ferrari A drin.
Letztes Mal waren es noch 300 km/h im Camaro. Ja, geil, Mann. Wenn wir fliehen, Lunge brennt wie Benzin. Bin ein Junge aus dem Ghetto und der Bulle kriegt mich nie. Ich bin high, denn hier draußen ist es kalt, ich bin einsam. Lieber Gott, hol mich bitte nicht vor Freitag. Ich bin high, wenn das Blut auf meine... Lieber Gott, hol mich bitte nicht vor Freitag. Das Video ist auch echt nice. Dienst drauf, wenn du schon ne Waffe ziehst, dann schieß doch. Denn dann bin ich... Ich hoffe, das bleibt für ewig, dieses Leben macht mich... Keine Sorge, keine Träne, dieses Leben macht mich. Was auch kommt und das Erlebte, dieses Leben macht mich. Auch wenn es allem widerspricht, wofür man... Absolute Rap-Legende. Jeder Einstieg von Kool Savas ist einfach... Ich hätte auch gerne wieder mehr von Kool Savas. Von mir aus auch mehr mit den Newcomern und Kool Savas. Auf jeden Fall mehr Kool Savas. Meine Eltern sind dich liebes. Hätte nie gedacht, dass ich auch nur einen Cent verdiene hiermit. Das ist ein Traum, ey. Das ist ein Rausch, ey. Manchmal raste ich aus und kauf mehr als ich brauch, ey. Ich weiß es selbst, es ist nichts, doch diese Freiheit macht mich high. Hörte die ersten 30 Jahre meines Lebens nur ein Nein. Mittelfinger nur aus Trotz, Leidenschaft wurde Job. Komm nicht runter von dem Turn, ich schiebe unaufhörlich Optik. Maximaler Film, die Endorphine knallen wie beim Bächer. Springe auf die Milchstraße von einem Stank, ride sie entlang wie Skater. Fliege durch die Dunkelheit, genieße diese... Und er liefert einfach wieder ab. Er liefert einfach wieder... Ich habe noch nie was Schlechtes über Kool Savas gesagt. Ohne Scheiß, der... Trunkenheit, denn alles passt. Puls auf 180 ohne Rast. Dieses Leben macht mich. Ich hoffe, das bleibt für ewig. Dieses Leben macht mich. Keine Sorge, keine Träne. Dieses Leben macht mich. Was noch kommt und das Erlebte. Dieses Leben macht mich. Ich frag mich echt, wer dieses Video gemacht hat. Und wie sind die da drauf gekommen, dieses Video zu machen? Das ist, ich glaube, das letzte Mal war ich so geflasht, als ich das erste Mal Far Cry gespielt habe. Oder bei Crysis in diesem Vulkan, wo dann so diese ganze Farbvielfalt ist und so. Als ob man einen geraucht hätte. Und ohne Witz, das würde mich schon reichen, einfach um morgens einigermaßen gute Laune zu haben, wenn ich mitten in der Nacht zur Arbeit muss. Oder einfach unter der Dusche stehen, voll aufdrehen. Ich glaube, das würde auch Spaß machen. Okay, ich glaube, jetzt kommt nur noch ein bisschen Werbung. Okay. Alter, Freunde, wie fandet ihr dieses Brett? Ich werde es mir auf jeden Fall noch ein paar Mal anhören müssen. Wahrscheinlich den ganzen Tag. Heftig. Ich habe jetzt auch nicht damit gerechnet. Ich habe es auch irgendwie verplant, dass Sido jetzt für heute einen Track angekündigt hatte. Und dann so ein halt. Boah. Ja, krass. Auf jeden Fall heftiges Ding. Beat, Hammer, Text. Muss ich gar nichts zu sagen. Wie gesagt, Samra, Kool Savas und Sido. Pff. Heftige Kombo. Heftige Kombo. Vielleicht hört man eines Tages nochmal was von den Jungs. Das macht auf jeden Fall Lust auf viel, viel mehr. Und ich bin schon gespannt, wie sie Ende der Woche klicktechnisch dastehen. Freunde, wie fandet ihr den Song? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ich würde mich freuen. Hoffe, das Ding hat euch gefallen. Und hoffe, dass wir uns nächstes Mal wiedersehen. Freunde, ich wünsche euch alles Gute. Dabei tippt's. Ciao.